Hund und Katze von Wilhelm Busch, gelesen für LibriVox.org. Miezel, eine schlaue Katze, Molly, ein begabter Hund, wohnhaft an demselben Platze, hassten sich aus Herzensgrund. Schon der Ausdruck ihrer Mienen bei gesträubter Haarfrisur zeigt es deutlich, zwischen ihnen ist von Liebe keine Spur. Doch wenn Miezel in dem Baume, wo sie meistens hin entwich, friedlich dasitzt wie im Traume, dann ist Molly außer sich. Beide lebten in der Scheune, die gefüllt mit frischem Heu. Alle beide hatten Kleine, Molly zwei und Miezel drei. Einst zur Jagd ging Miezel wieder auf das Feld. Da geht es bumm. Der Herr Förster schoss sie nieder. Ihre Lebenszeit ist um. Oh, wie jämmerlich miauen die drei Kinderchen daheim. Molly eilt, sie zu beschauen, und ihr Herz geht aus dem Leim. Und sie trägt sie kurz entschlossen zu der eigenen Lagerstatt, wo sie nunmehr fünf Genossen an der Brust zu Gaste hat. Mensch mit traurigem Gesichte, sprich nicht nur von Leid und Streit. Selbst in Brems Naturgeschichte findet sich Barmherzigkeit. Ende von Hund und Katze. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.